Ueli on Tour, Staffel 2. Über die ganze Schweiz verteilt hat es Burgen und Schlösser, die es zu erobern gilt. Es spielen drei Teams gegeneinander und wir haben ein Wochenende lang Zeit. Lasst die Spiele beginnen. He? Also, viel Erfolg! Let's go! Ciao. Wir haben gesehen, sie sind mitten in der Mitte der Burg. Ja, das ist jetzt das Erste. Das war ein Aufstieg. So lasset die ritterliche Musik erklingen. Um eine Burg können zu erobern, muss man eine Burgenmission lösen. Ihr wagt es also, euch auf die Mission zu begeben. Die Mission da wird schwierig. Also, jetzt holt ihr euch die Burg. Update, sie haben die Burg geholt. Darauf trinken wir, oder? Wie schon in der ersten Staffel sind Uelis unser Spielgeld. Damit finanziert man sich den ÖV. Uelis holen kann man durch das Lösen von kleineren Challenges. Egal wann, egal wo. Die Taube muss ihr Essen von euren Händen oder Schuhen essen. Könnte man mal fragen, können wir mal ihren Brandlöscher sehen? Hätte ich mir nie gedacht, dass ich das am Wochenende so mache. Mit Uelis können sich Teams aber auch Jagdzeit kaufen. Im Jägermodus kann man die anderen fangen und ihre Burgen oder Uelis klauen. Okay, aber das ist gar nicht mal so schlecht. Die Frage ist, ob wir sie zuerst jagen. Ja. Ich will nicht darauf spekulieren, dass sie uns fangen. Wir haben etwa 15 Minuten bis zum Schluss führen. Oh, aber schön ist es. Ich glaube, die schiessen sich gerade links und rechts in die Hose. Es kommt Bewegung ins Spiel. Du bist gut in der Zeit, jawohl! Wir machen jetzt ein kleines Turnier daraus. Es windet, es ist laut, es wird Französisch geredet. Das kann es doch eigentlich nicht sein. Stand jetzt haben wir nichts zu verlieren. Jetzt mache ich dir etwas kaputt. Jagd ist aktiv, Standort ist draussen. Let the games begin. Das ist übrigens nicht meine Eisdiele, das war schon vorne da gewesen.